Jo Leute, was geht ab? Ich bin's wieder auf meinem Kanal. Heute mache ich einen neuen wöchentlichen Auftrag. Woche 10 Nummer 3. Und zwar entwickle zweimal im Verlauf eines Matches Evochrom-Waffen weiter. Zweimal. Ja Leute, ich empfehle euch auf der Karte ganz genau hier hinzugehen. Und also SS braucht die Evochrom-Waffen. Es gibt ein Evochrom-Seifengewehr und eine Evochrom-Schrottflinte. Wo findet ihr die am meisten? Geht einfach zu Chrom. Crossroad geht hier hin und öffnet ein paar Silbertruhen, also die Truhen sind halt vielleicht rum. Öffnet ihr, dann bekommt ihr die auch. Hier ist ein Gegner, den killen ihn mal. So, also, ihr seht unten ein Strich. Und wenn der halt voll ist, also unter meinen Munitionszahl ist ein Strich. Wenn der voll ist, dann kann ich meine Waffe weiterentwickeln. Und das Ganze müssen wir zweimal im Verlauf eines Matches machen. Also hier gibt es sehr, sehr viele Wildtiere. So Leute, ich habe hier Gegner eliminiert und guckt, ihr könnt... Ich habe jetzt gerade entwickelt. Jetzt hätte ich 1 von 2. Und jetzt müsst ihr das Ganze einfach machen. Also ich hatte eine grüne Evochrom-Seifengewehr. Und jetzt habe ich ein blaues. Jetzt habe ich ein... Wie gesagt, jetzt habe ich ein blaues. Und die muss jetzt auf episch werden. Leute, ihr seht, ihr müsst einfach nur Schaden machen. Ich sage es mal so. Hier vorne ist ein Gegner. Ich füge dir einfach Schaden und jetzt kann ich meine Waffe weiterentwickeln. Und jetzt habe ich meine Waffe auf episch. Und insgesamt habe ich meine Evochrom-Waffe zweimal im Verlauf eines Matches weiterentwickelt. Ich empfehle euch, Chromkeile zu spielen, aber man kann diesen Auftrag sehr einfach machen. Ihr könnt es mit der Evochrom-Seifengewehr oder mit der Evochrom-Schrottflinte machen. Und ja Leute, somit haben wir den Auftrag auch abgeschlossen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst gerne ein Like da, abonniert gerne meinen Kanal, lasst Glocke aktiv, dass ihr keine Videos mehr verpasst. Dann würde ich einfach sagen, ciao, haut rein, bis zum nächsten Mal Leute, tschüss.